Andi wohnt doch gleich in der Nähe. Außerdem, der freut sich, wenn ich vorbeikomme. Wehe ihm, wenn nicht. Können wir dich alleine lassen? Ich bin ja nicht allein. Jetzt haut schon ab. Ich wünsche euch einen schönen Abend, ja? Ich finde es zwar schade, dass Isabel nicht mitgekommen ist, aber so haben wir wenigstens den Abend für uns. Und das hier hättest du sonst auch erst später bekommen. Sag mal, wir haben doch noch gar nicht Heiligabend. Ja, dann nimm es doch einfach als wir warten aufs Christkindgeschenk. Gefällt es dir nicht? Doch, sehr. Das würde ich aber erst zu Hause anprobieren. Charlie, keine Sorge. Aber ich kann es auch umtauschen, wenn du Nein, es ist wunderschön. für die bezauberndste Frau der Welt. Die mit dem bezauberndsten Mann auf der ganzen Welt zusammen ist. Was meinst du? Soll ich damit unser gemeinsames Schlafzimmer einweihen? Du meinst, du willst mit mir zusammenziehen? Sobald ich etwas mehr Zeit habe, ja. Mein Gott, ich liebe dich. Ich liebe dich auch. Oh, Entschuldigung. Sie malen, das wusste ich gar nicht. Das habe ich auch mal versucht, aber mir fehlt wohl das Talent. Dafür haben Sie andere Begabungen. Das war ein Porträt, oder? Ich möchte jetzt wirklich nicht drüber reden. Ich wusste nicht, dass das Thema so heikel ist. Wer hat was von Heike gesagt? Es ist einfach nicht der Rede wert. Gute Nacht. Andere platzen da fast schon vor Glück. Hi, willst du schon los? Ja. Wieso? Wir können doch noch einen Absacker trinken. Nein, mir reicht's für heute. Florian. Sag mal, Isabel und du, ihr habt doch eine Abmachung, oder? Ja, und? Ich sehe dich ständig hier. Hier und oben. Ich dachte, ihr wolltet euch aus dem Weg gehen. Ja, ich bin doch nur... Ich finde das nicht sehr fair von dir. Entscheide dich, Florian. Am besten für Isabel. Gute Nacht. Wünschen die Damen noch Kaffee? Ja, gern, Benedikt. Guten Morgen, meine Lieben. Guten Morgen. Guten Morgen, Herr Graf. Carla, was hast du heute vor? Das Übliche. Hat Nico eigentlich schon Ferien oder hat sie wieder mal verschlafen? Guten Morgen. Morgen. Guten Morgen, Nicola. Einen Moment, wo willst du hin? In die Schule? Wieso? Auf Königsbrunn frühstücken wir im Sitzen. Das solltest du langsam wissen. Ja, aber ich hab's wirklich eilig. Keine Sorge. David fährt. Meinetwegen. Ich muss nach der Schule sowieso noch mal in die Stadt. Warum das denn? Ich finde mein Zimmer immer noch ein bisschen gruftig. Dieser, wie du zu sagen pflegst, Kasten hat eben schon einige Jahre auf dem Buckel. Deshalb kann mein Zimmer doch immer noch ein bisschen Pep vertragen. Solange du darüber unser Charity-Event nicht vergisst. Charity? Ich habe dir doch von dieser Wohltätigkeitsveranstaltung erzählt, hier auf dem Schloss. Ach, das Teil. Das, was jedes Jahr stattfindet. Genau, dieses Teil. Ich schlage vor,
Du hilfst Nikolai ein wenig beim Einkleiden, nicht wahr? Du willst dir doch sicher auch noch was besorgen. Ich werde es wohl nicht schaffen, daran teilzunehmen. Das wäre kein gutes Signal nach außen, wenn wir nicht vollständig sind. Ich hoffe, du hast auch Zeit zu kommen. Wenn ich in das Bild der Familie passe? Also, es wäre wirklich sehr nett, wenn du Nico ein wenig behilflich wärst. Übrigens, bringst du jemanden mit, oder? Nein, ich komme alleine. Hallo. Na, was gibt's Interessantes? Nix, ein bisschen Klatsch. Und du bist aber schon voll unterwegs. Na, ich hatte doch heute noch einen Termin beim Kinderarzt zur Nachsorgeuntersuchung. Oh, das habe ich ganz vergessen. Ja, und was sagt er? Alles überstanden. Sie ist wieder rundum gesund. Und den Elefanten wollte sie gar nicht mehr loslassen. Elefant. Das ist so lieb von dir. Ich meine, der ist aber auch süß. Der ist aber nicht von mir. Der saß heute Morgen bei uns auf dem Tisch. Ich weiß, von wem der ist. Florian war gestern Abend hier. Und dann hat er dir den gegeben? Nee, dann wüsstest du ja jetzt auch. Dann war der bei mir in der Wohnung, als ich geschlafen habe? Ja. Kehren Sie doch bitte diese Nadeln hier weg. Vielen Dank. Danke vielmals. Oh, der Baum ist wieder mal sehr schön geschmückt. Ihre Tochter hat eben ein Händchen dafür. Tja, Tradition hat schon was. Ach, Carla, schön, dass du kommst. Ich wollte dich nämlich was fragen. Ja? Sag mal, haben wir eigentlich im Moment irgendwelche besonderen Stücke in unseren Auktionen? Im Moment, soweit ich weiß, 2 Picasso und ein Bruegel. Ah, nein, nein, nein. Ich meine keine Bilder, ich meine Schmuck, irgendwas Spezielles. Denkst du an was Bestimmtes? Ja, also vielleicht venezianisch oder... Am besten du schaust einfach mal selbst in den Katalog. Ich habe doch nicht jedes Stück im Kopf. Und außerdem, woher soll ich den Geschmack von Frau de Marron kennen? Und ich hatte schon gehofft, sie hätte sich endlich mit den Tatsachen abgefunden. Tja. Aber sie hat ja recht. Woher soll sie wissen, was mir gefällt? Es geht um den Ton, Cécile. Ich glaube, es nützt alles nichts, aber ich werde demnächst wohl etwas deutlicher werden müssen. Damit würde ich an deiner Stelle lieber ein bisschen warten. Ja, im Moment ist sie... Sie hat andere Sorgen. Das ist sehr lieb von dir, dass du sie in Schutz nimmst, Cécile, aber Ich denke, sie hat Liebeskummer. wie kommst du darauf? Naja, ich habe gesehen, wie sie ein Porträt verbrannt hat und dann diese ständigen Stimmungsschwankungen. Ich habe es die ganze Zeit gewusst. Nein, auch nicht am Mittwoch. Ganz genau, keine Termine. Ohne Ausnahme. Ja, danke. Ihnen auch. Entschuldige, ich wollte dich nicht erschrecken. Ja, ist schon okay. Warte einen Moment, Carla. Ich hatte vorhin plötzlich die Idee, mal wieder nach Monaco zu fliegen. Ein d'Orange, Chez Jacques. Cécile wird sich sicher freuen. Ich hatte dabei eigentlich eher an uns beide gedacht. Danke, aber es stehen noch 3 Weihnachtsfeiern an. Ja, bitte. Darf ich Ihnen einen Tee bringen? Ja, bitte, Benedikt. Herr Graf. Carla, ich mache mir seit längerem Sorgen um dich. Und ich frage mich, warum sagst du mir nicht, wenn du Kummer hast? Wie kommst du denn darauf? Ich weiß es einfach. Cécile. Ja. Cécile meinte, dass du... Was hat sie gemeint? Ich frage mich, warum du nie etwas von diesem Mann erzählt hast. Das ist doch ganz egal. Ganz und gar nicht, Carla. Die Sache ist vorbei. Da gibt es nichts mehr zu erzählen. Ich habe dir noch ein paar Spekulatius reingetan. Aber statt Shampoos hätte ich ja Glühwein genommen, ne? Super. Also Caro schläft tief und fest.
Ich bin spätestens in einer Stunde wieder da, ja? Gehst du zu ihm? Ja, kann ich einfach unsere Abmachung brechen. Pass auf. Viel Erfolg. Hi, Nico. Ah, Cecile. Wie war dein Ausritt? Ganz schön kalt. Aber was soll's, Lancelot braucht Bewegung. Ja, Bewegung, von der habe ich im Moment mehr als genug. Glaubst gar nicht, was das für eine Rennerei wegen meinem Zimmer ist. Ich bin schon gespannt, wie es nachher aussieht. Ja, nicht nur du. Sag mal, findest du das nicht auch ein bisschen blöd, dass ich mich wegen diesem Charity-Event so aufstylen soll? Komm schon, Nico. Augen zu und durch. Ist ja für einen guten Zweck. Ja, schon verstanden. Ich will in die Küche mal was zu essen. Willst du auch was? Nee, danke. Okay. Bis später. Was erlauben Sie sich eigentlich? Ich dachte, es ist besser, wenn Ihr Vater weiß, was los ist. Und ich dachte, es war klar, dass Sie sich nicht mehr in meine Angelegenheiten mischen. Das wollte ich nicht und das habe ich auch nicht. Es ging mir nur darum, Ihrem Vater... Bis jetzt sind wir hervorragend ohne Ihre Hilfe ausgekommen. Und das Letzte, was ich brauchen kann, ist Ihre Einmischung. So war das nicht gemeint. Wissen Sie, was mir wirklich zu meinem Glück fehlt? Das werden Sie mir sicher gleich sagen. Wenn Sie wieder dorthin zurückkehren, wo Sie hergekommen sind. Was? Ich will endlich wissen, was ich Ihnen getan habe. Wie deutlich soll ich dann eigentlich noch werden? Wenn ich mein Privatleben mit meinem Vater diskutieren will, brauche ich ganz sicher nicht Ihre Hilfe. Das ist noch lange kein Grund, mich so anzufahren. Sie haben wohl noch nie was von Diskretion gehört. Eine Person, der sogar die einfachsten Regeln kultivierten Benehmens fremd sind, ist hier fehl am Platz. Ihr Verhalten zeugt auch nicht gerade von gutem Stil. Wenn Sie Format hätten, dann würden Sie einfach Ihre Sachen packen und verschwinden. Ich denke gar nicht daran. Johannes und ich sind glücklich hier. Was war das denn für ein Auftritt? Na, was ist denn mit dir passiert? Ich wusste ja gar nicht, dass Weihnachten dich so romantisch macht. Na, dann warte mal Silvester ab. Ich muss los. Ja, spinnig? Na? Ist die Überraschung gelungen? Das kann man wohl sagen. Das ist ja mal ein frohes Fest. Ja. Die Chefin ruft. Ciao. Ciao. Ich muss los. Tschüss. Ich traue ja meinen Augen nicht. Ja, ich kann selbst gar nicht glauben, aber ich denke, jetzt wird wieder alles gut. Und ihr könnt alles hinter euch lassen, oder? Ja, Entschuldigung. Nein, du hast ja recht. Ich habe ja auch erst gedacht, dass Florian vielleicht nur wegen Caroline zurückkommt. Aber nein, ich glaube nicht. Und ich bin so glücklich, dass wir wieder zusammen sind. Ja, die Besitzerin ist Kunstkennerin. Ich dachte mir, dass es Ihnen gefällt. Carla, das ist ja eine angenehme Überraschung. Guten Morgen, Herr von Beinbach. Ja, setzen Sie sich doch zu mir. Oh, Entschuldigung. Wir würden Sie nur mit Fachchinesisch langweilen. Ich bereite gerade eine Auktion von Torben Martinsens Werken vor. Herr von Beinbach, Freut mich. ja, wenn Sie Interesse an postmoderner Kunst haben. Ja, natürlich. Klar, ich komme. Vorausgesetzt, die Auktion ersetzt nicht das Abendessen, das Sie mir versprochen haben. Ich rufe Sie an. Ihr Tisch, bitte sehr. Ist das nicht die aus der Einkaufspassage? Carla, Gräfin von Lahnstein. Aber lass uns doch nicht über sie reden. Du, ich habe mir was überlegt. Was hältst du davon, wenn wir uns eine Wohnung nehmen? Unter diesen Umständen kannst du ja aber nicht mehr in der WG bleiben. Dad, es ist echt super lieb von dir, dass ich gestern bei dir übernachten konnte im Hotel, aber... Ja, das ist ja wohl das Mindeste. Am besten, wir holen gleich deine Sachen ab. Denkst du, ich gebe so leicht auf? Ja, aber du kannst doch nicht mit ansehen, wie Felix mit dieser Alexa... Maus, das war goldrichtig, dass du ihm einen Denkzettel verpasst hast. Und jetzt vergiss diesen kleinen Lügner. Ja? Am besten so schnell wie möglich. Nein, so einfach räume ich nicht das Feld. Lecker. Oder hast du für Florian und dich gedeckt? Ja. Aber die nicht ruhig?
ist er denn überhaupt? Hat er hier nicht übernachtet, oder? Doch. Aber er ist bei Arno seine Sachen holen. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich mach dann mal eine Kneipe auf, ja?